So, willkommen zu unserem zweiten Teil vom Sunshine TV. Wir sind jetzt vor 2 Stunden ausgelaufen aus Vivero und wir sind auf der Fahrt von Vivero nach Vigo. Das heißt ein bisschen rum, einmal ums Cap Ortegal und dann nochmal ums Cap Finisterre. Momentan das Wetter, ja, eigentlich ganz gut. Wir haben so Wind 3 würde ich sagen, aus Ost. Und eine sehr hohe Dünung von den letzten Tagen natürlich, wir hatten stärkeren Wind, 6 bis 7. Habt ihr noch gesehen auf dem alten Video, als wir reingelaufen sind. Ja, aber mal schauen, dass wir vorankommen hier. Momentan machen wir 6 Knoten. Läuft alles ganz prima. Ja? Dann machen wir einen Umblick und dann schauen wir mal. Ja, wird aber auch ruhiger jetzt, weil wir überschreiten gerade die Tiefenlinie 100 Meter. Wenn es flach ist, natürlich haben wir eine höhere Dünung, weil die See läuft dann auf. Aber so ist schon recht angenehm. Haben wir noch einen Kollegen hinter uns. Gucken, wo der herkommt. Wird uns bald überholen, schätze eine halbe Stunde. Vielleicht können wir über Funk erreichen. Mal gucken. Hola, hier kommt noch was. Oh, schön. Ja, da ist noch mal eine Roller hier. Hoppa. Ja, ab und zu wird es noch ganz interessant.